Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson DC08. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Der Dyson DC08, ein beliebter Staubsauger, kann manchmal komische Geräusche machen und nicht mehr richtig saugen. Dieses Problem tritt häufig auf, wenn der Motor oder die Filter verschmutzt oder beschädigt sind. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen, was die Reparatur komplizierter und teurer macht. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen neuen Motor und neue Filter für deinen Dyson DC08 sowie eine weiche Bürste zur Reinigung. Um deinen Dyson DC08 sicher zu öffnen, beginne damit, den Staubbehälter zu entfernen und den Staubsauger auf eine stabile Fläche zu legen. Achte darauf, dass der Stromstecker gezogen ist. Nun entferne alle Schrauben, die das Gehäuse zusammenhalten. Diese Schrauben befinden sich meistens an der Unterseite und an den Seiten des Geräts. Sobald du die Schrauben gelockert hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig abheben. Achte darauf, keine Kabel zu beschädigen. Jetzt kannst du den Motor lokalisieren. Er befindet sich in der Mitte des Geräts, umgeben von den Filtern. Wenn du das Gehäuse abgenommen hast, siehst du die Kabel, die zum Motor führen. Trenne die Kabel vorsichtig, bevor du den Motor herausholst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor ein und verbinde die Kabel wieder. Achte darauf, dass die Verbindungen fest sitzen. Jetzt ist es an der Zeit, die neuen Filter einzusetzen. Ersetze die alten Filter durch die neuen und achte darauf, dass sie richtig sitzen. Bevor du das Gehäuse wieder schließt, überprüfe, ob alle Teile korrekt angebracht sind und nichts lose ist. Schließe nun das Gehäuse, indem du die Schrauben wieder einsetzt. Achte darauf, dass du die Schrauben gleichmäßig festziehst, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Teste anschließend deinen Dyson DC08, um sicherzustellen, dass er wieder einwandfrei funktioniert. Wenn du alles richtig gemacht hast, sollte der Staubsauger jetzt wieder normal laufen. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, die Filter regelmäßig zu reinigen und den Motor bei Bedarf zu überprüfen. Halte deinen Staubsauger sauber und verwende ihn nicht auf groben Oberflächen, die den Motor belasten könnten. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.